Wo bist du draufgefallen? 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 Shit Guck mal wie mein Bike liegt Das hat mich gut verlegt Habs nur gehört Irgendwo bin ich hängen geblieben Ja hier irgendwo in dem Bereich Vielleicht früher Bremsen geht noch Alter Der Helm sieht besser aus als ich dachte Guck ich sag dir Knieschoner A und O Hat dich schon gerettet Schon mehrfach Ja mich auch Nie ohne Helm Niemals Und für mich sogar niemals ohne Fullface Ich weiß nicht wie es passieren konnte Keine Ahnung Guck's dir im Video nochmal an Dann siehst du die Stelle nochmal Wahrscheinlich nicht dass du da pedaliert hast Glaube ich nicht an diesem komischen Baum So Eben Crash gehabt Hier an dieser Stelle Ich weiß nicht richtig wie es passiert ist Aber Und einigermaßen Heile weiter geht's Irgendwo ist es nicht richtig am Rack. Ich spüre es. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ich spüre es. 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 Ich spüre es.